hallo und herzlich willkommen zu einer neuen folge rocket leech und wir spielen mit den gleichen gegnern wie mit den gleichen mitspielern wie eben und wir spielen wieder auf meiner lieblings map und subnautica habe ich extra beendet bei ich fand es irgendwie langweilig also weil du ihn halt kaum ja info bekommst was du eigentlich machen musst schade Boah, Buuuuh Toll Nice, nice, nice Wir haben einen Chess, Baikon, Krach Nicht gehabt Nein Mach ich Nein Ich bin voll scheiße Aber mit dem Fußball hasse ich irgendwie auch Ich mag das hier mit dem Hockey, ich mach mehr Spaß Ich liebe diese Beppe Und jetzt mach Und jetzt mach Oh, schade Maaaannn Ja Nice Mach ich hier Nice Mach ich denn immer Nein Zu spät Hey Ich fahr rückwärts Die Titanfall-Kampagne wird auch irgendwann mal ein Let's Played, wenn ich wieder wieder Zeit habe Nicht so wie jetzt im Moment Nein Nein Scheiße Oh, sorry Sorry Nice Eigenen Torwart zu haben ist es wohl nicht so überrascht auch Boah Ja, schieß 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 dorthin Nice Egal ob der mich jetzt gerannt hat oder nicht Wir brauchen leider ein Tor Ey Ey Wollte mich kaputt machen Hat er sich bloß nur so gedacht Nice Aber ich glaub das bekommen wir leider nicht Oh, schade Oh, schade Loll Was mach ich denn immer? Loll Voll scheiße Mann, wir haben es aber echt Noch probiert Okay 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 Du hast es nicht bekommen Du hast den Boost nicht bekommen Du Nuuu Nein Schöne Vorlage Boah Boah Nice Na fein Ich mach immer zu schnell Ja, was mach ich hier? Danke Ah Kingen wir noch einen Tor hin Da ist keine Eigen-Tour Oh Mann Schade Damit würde ich sagen Wir sehen uns bei einer neuen Folge RocketEach Und Ciao Ciao Ciao